So, Freunde, wir kommen jetzt zu einem sehr, sehr ernsten Thema, ja? Casey Rebel. Casey Rebel is back. Anscheinend. Oder so. Ich habe keine Ahnung. Wir hatten mehr oder weniger zwei Alben von ihm. Ich muss sagen, dass ich das zweite Album mit den ganz kurzen Songs, wisst ihr noch, fand ich tatsächlich besser als Maximum. Real Talk. Auch wenn es nur so angeteaserte Songs waren. Aber das war schon sehr lecker. Und ich meinte auch da, wenn die Songs auch nur ansatzweise so wie bei Dingen sind, wäre schon nice. Und ich freue mich drauf. Und ich lasse mich jetzt überraschen, was wir hier bekommen. Filet Mignon. Ach, lol. Die Beschreibung ist ab jetzt links oder rechts oder was? Okay. Und ich dachte die ganze Zeit, warum steht nichts mehr unten in der Beschreibung? Das steht jetzt einfach hier alles. Also, produziert von Clay. Und ihr könnt es natürlich nicht sehen, das tut mir echt leid. Produziert von Clay. Co-produziert von Dennis Gühner. Mix ist von Young Mesh. Und das Master ist von King Size, eine Bears Calling Produktion, okay. Ey, ich brauche den Casey ohne Autotune. Einfach, ich brauche das, dann bin ich zufrieden. Let's go. Okay, Brass Melodie. Mucke war für uns eine Möglichkeit, wollten der Straße entkommen. Doch das Rap-Geschäft hat uns zu Gangstern und zu Psychopathen geformt. Irgendwie habe ich alles gewonnen und alles verloren. Wenn ich zurückschau, fühle ich mich wie Rocky Balboa. Fame war da, aber kein Cashflow. Weiter entfernt von einem Benzo. Kein Autotune. Und ein bisschen Real Talk am Anfang. Das ist doch eine gute Richtung, Alter. Second Time war unser Presscode. Sujuk mit Dai und kein French Toast. Ich bin straight aus Pasadjich. Hellerbach, Biesen, Hellerbach, Studio für cracktes Apartment. Kein Aston Martin, kein Privatjet. Ich bekam nichts geschenkt. War nie auf euren Partys. Und wenn du mich nicht kennst. Damit kann ich vollkommen leben, Alter. Erinnert mich an Drake. Ja, ich finde auch, ne? Mit diesen Brasses da drin und so weiter. Hat schon so ein bisschen Drake-Vibes, ja. Ja, oder so generell so diese typischen geilen Brass-Beats, Alter. Ich finde, da gibt's nicht viele geile, ne? Keine Freundschaftsbasis. Rebel Royal Army. Wir kommen im neuen Rory. Lang genug Scheiße gefressen, aber heute hab ich... Bitte jetzt nicht mit der Stimmlage nur hochgehen und exakt das gleiche. Außer es klingt geil. Auf meinem Teller viele Millionen. Label zahlen mir viele Millionen. Oldschool Baller wie Jim Jones. Kann nichts dafür... Oh, Jim Jones, Alter, nice. Auf meinem Teller viele Millionen. Label zahlen mir viele Millionen. Oldschool Baller wie Jim Jones. Kann nix dafür, Bro, ich bin so. Ich wurde kein Star über Nacht. Oh mein Gott, was haben wir gemacht? Paar von uns saßen ein paar Jahre in Haft. Ein Leben lang hier ohne Adler auf Pass. Komm überall hin wie die Dame beim Schach. Metaller gemacht als Dago. Komm überall hin wie die Dame auf. Nice. Ey, ich muss sagen, ich bin recht positiv überrascht bis jetzt, ja? Wenn er wirklich in diese Richtung geht bei seinem Album und so weiter, Digga, da wird der ein oder andere Hit wird dabei sein. Geil. Ein Leben lang hier ohne Adler auf Pass. Komm überall hin wie die Dame beim Schach. Metaller gemacht als Dagobert Duck, haben die Straße ins Stadion gebracht mit nem Drip, der in keinerlei Aquarium passt. Habe volle Teller, so wow, wie Donatella, nice. Oder Rockefeller, jeder Song. Der hat nicht wirklich Donatella Versace mit Dönatella benutzt, oder? Keinerlei Aquarium passt. Habe volle Teller, so wie Donatella. Ach so, volle Teller, so wie Donatella. Okay. Rockefeller, jeder Song ein Banger, läuft mit vollen Tüten aus dem Shopping Center, mache Überstunden, als hätte ich Doppelgänger. Hurensohn, du bist ein Offizieller, ich hab Dollarfächer in meinem Reisekoffer. Eurostacks in meinem Nike Jogger, aber zieh dir dennoch deine Diamonds, watch up. Sag ihm Bescheid, Rebel ist da, es wird zu gefährlich, Denk was du willst, ich gebe nicht an, ich bin nur ehrlich, Dinner mit Service, Himmel voll Sterne, Villa mit mehr Blick, Für immer unsterblich, Stimme verjährt nicht, bin noch nicht fertig, Auf meinem Teller viele Millionen, Label zahlen mir viele Millionen. Macht Spaß zu hören. Macht wirklich Spaß zu hören, tatsächlich. Weiß nicht, Alter. Also bis jetzt muss ich sagen, macht Spaß zu hören. Jim Jones, ja? Kann nix dafür, Bro, ich bin so. Auf meinem Teller viele Millionen. Label zahlen mir viele Millionen. Oldschool Baller wie Jim Jones. Kann nix dafür, Bro, ich bin so. Ja, jetzt muss die nächsten Dinger müssen knallen, Alter. Geiler Anfang. Ich freue mich auf mehr. Ich lass mich noch nicht
ne, so ganz bei dem Hype mitreißen, so, ne, weil ich sagen muss, so Maximum, war halt wirklich nicht so. Ich hab ja auch oft gesagt, so, Summer mit Autotune ist voll meins. Ist mein Geschmack, keine Ahnung, ist mein Geschmack. Aber bei Casey, so wie hier, finde ich cool. So wie bei der Pre-Hook und so weiter, ne. Mehr wär schon wieder gar nicht meins, so. Und deswegen, ich sag mal so, ich freu mich, aber ich halte mich bedeckt. Ich halte mich noch ein bisschen bedeckt, aber ich freue mich. Ich freue mich auf mehr. Also.